Ich wandle zwischen den Welten und mein Auge schweift und steht hin und her. Auf meinem Weg sehe ich die Dinge um mich herum. Dinge, die mich bewegen, berühren oder auch verstören. Davon will ich dir hier erzählen. Ich lade dich ein, die Welt mit meinen Augen zu sehen. Doch manchmal bin ich nicht allein. Zuweilen gesellen sich zwei Wölfe an meine Seite. Der eine, finster, bösartig und verbittert, bissig und grausam. Der andere, frohgemut, fürsorglich und leuchtend. Dieser trägt Mut in seinem Fell. Auch sie erheben ihre Stimmen, gleich Schatten und Licht. Manchmal sehe ich auch Lüge, Zerstörung und Dunkelheit. Dagegen kämpfe ich. Schließe dich mir an. Ich bin der einsame Wanderer. Ich bin der einsame Wanderer. Ich bin der einsame Wanderer. Ich bin der einsame Wanderer.